Servus, hallo liebe Freundinnen und Freunde, Bernd hier. Kommen wir zu einem weiteren provokativen Thema Düngestäbchen. Und wer jetzt genau hingeschaut hat, der stellt fest, es sind eigentlich keine echten Düngestäbchen, sondern sind in Länge geschnittene Holzstäbchen. Aber ich setze sowas nicht ein. Ich habe auf orchideenhobby.de auf der Webseite schon vor längerer Zeit einen leicht provokant betitelten Artikel zum Thema Düngestäbchen geschrieben. Und zwar habe ich geschrieben, Zäpfchen sind was für den ... Den Rest dürft ihr euch dazu ausdenken. Und ja, Düngestäbchen, das ist so eine Sache. Was ist denn jetzt eigentlich so ein Düngestäbchen? Ein Düngestäbchen ist nichts anderes als eine mineralische Nährstoffzusammensetzung, wie es bei den Langzeitdüngern üblich ist, nur eben in Stäbchenform gepresst. So ein Düngestäbchen wird aktiviert durch Feuchtigkeit und in aller Regel, wenn es ein bisschen wärmer ist, geht es dann noch viel schneller, dass sich es auflöst. Aber das Wichtigste ist, aktiviert durch Feuchtigkeit. Warum bin ich jetzt der Meinung, dass so ein Düngestäbchen schlecht bei Orchideen ist? Weil bei so Zimmerpflanzen, gut, Granatäpfel hat jetzt nicht jeder, macht es ja durchaus oder kann es durchaus Sinn machen. Wir haben hier das Ganze mit Orchideen, haben wir es hier zu tun. Sonst wären wir nicht auf orchideenhobby.de auf dem YouTube-Kanal rund um das Thema Orchideen. Orchideen werden in aller Regel bei dem überwiegenden Teil in Pinienrinde kultiviert. Pinienrinde, ein sehr lockeres, recht schnell abtrocknendes Substrat. Und jetzt sind wir schon beim Punkt. Abtrocknendes Substrat. Wenn das abtrocknet, funktioniert das Stäbchen nicht. Dann kann man sagen, ja gut, ist das super. Dann funktioniert das Stäbchen nicht, gibt es keinen Dünger mehr ab, wird die Pflanze nicht überdüngt. Aber ja, der Wurzelraum ist nicht so eng gepackt, wie das jetzt bei solchen ganz normalen Topfpflanzen ist, sodass die dann wirklich sich richtig auf das Düngestäbchen stürzen. Das ist eigentlich es ist eigentlich komplett andersrum, nämlich die Orchideen, die versuchen zwar auch Nährstoffe aufzunehmen, aber wenn irgendwo zu viele Nährsalze sind, dann verbrennen die Wurzeln. Das heißt, sie versuchen es prinzipiell zu vermeiden, sowas anzutasten. Jetzt können wir natürlich davon ausgehen, dass die Hersteller das auch begriffen haben und da vielleicht gar nicht so viel Dünger reingemacht haben. Aber so ein Düngestäbchen kostet im Verhältnis natürlich auch deutlich mehr, nicht nur Herstellungsenergie, als so ein Flüssigdünger. Aber er kann euren Pflanzen richtig schaden. Ich persönlich würde keine Düngestäbchen einsetzen und das zeige ich euch jetzt, warum. Dazu, wo habe ich es denn? Habe ich hier mein Orchideen-Umtopfset, was ich mit Orchideen Wichmann entwickelt habe, für unterschiedliche Anzahlen von Orchideen. Das ist jetzt eigentlich ganz geschickt, dass ich das hier nutze, weil damit kann man dann ganz gut arbeiten. Und ihr seht, hier ist ja nur Pinienrinde drin. Und wenn ich jetzt das Düngestäbchen hier zumindest mal versuchen kann reinzustopfen, dann kann man ja, ich muss die Reihenfolge einhalten, dann kann man sagen, okay, jetzt ist ein Düngestäbchen drin. Jetzt wäre das relativ einseitig. Jetzt kommt man auf die Idee und sagt, okay, dann machen wir halt auch auf die andere Seite oder wir verteilen das gleich schön gleichmäßig an 3 Stellen. Dann kann man sagen, okay, ist rundum mit Dünger versorgt. Ja, aber wir haben dann auch im Prinzip eine echt hohe Konzentration an Dünger. Und das ist ja das, was wir vermeiden wollen. Wie gießt ihr denn eigentlich eure Orchideen? Ich bin mir ziemlich sicher, dass 70 bis 80% von euch die Orchideen tauchen. Ja, die wenigsten werden ihre Orchidee einzeln im Übertopf tauchen. Wäre vielleicht auch noch eine Möglichkeit, wenn man unbedingt Düngestäbchen einsetzen möchte. Die gehen her, nehmen ihre Orchidee, warten einen Moment und dann gießen sie es ab. In dem Moment, wo das Düngestäbchen nass wird, gibt es natürlich Dünger ab, weil es nach und nach aufgelöst wird. Aber ihr habt es gesehen, wenn ich den Topf rausziehe, dann fließt diese ganze Nährsalzlösung ab. Jetzt können wir sagen, ja super, ist abgeflossen. Aber das Düngestäbchen selbst ist ja noch feucht. Das Substrat ist ja auch noch zeitweise feucht. Das heißt, während da hier Feuchtigkeit drin ist, zersetzt sich das ja und gibt Dünger ab. Bedeutet, in dem Bereich, wo es steht, ist immens viel Dünger vorhanden. Und
darauf reagieren eure Pflanzen sehr, sehr empfindlich. Kommt natürlich darauf an, welche Orchidee ihr habt. Sowas wie Cymbidium, was eigentlich nie genug Futter bekommen kann. Von mir aus auch eine Cattleya oder ein starkwüchsige Dendrobium, da kann es schon wieder anders sein. Kommt aber auch auf das Alter von der Pflanze an. Kommt aber auch darauf an, wie stark der Wurzelballen ist. Habe ich da nicht irgendwo so eine Pflanze? Genau hier, wenn wir hier diese Odontoglossum hybride nehmen, die ja mit der Zeit richtig kräftiges Wurzelwerk haben, da könnte es dann natürlich durchaus auch ganz praktisch sein. Aber da, wo das Düngestäbchen ist, ist einfach deutlich mehr Dünger vorhanden. Ja? Das heißt, da macht es nicht wirklich so 100% Sinn. Düngestäbchen haben natürlich auch entscheidenden Nachteil, wenn man jetzt hier eine Pflanze nimmt, dann hat man das Tauchwasser, dann lässt man das Ganze abtrocknen, dann nimmt man die nächste Pflanze und die garantiert letzte Pflanze, die kriegt die volle Dröhnung ab. Und das ist auch wieder sehr nachteilig, weil die meisten werden wahrscheinlich hier so ein richtig schönes Orchideenfenster haben mit vielen Pflanzen und dann tauchen sie fröhlich eins nach dem anderen durch. Dann bleibt die eine Pflanze vielleicht mal, weil das Telefon klingelt oder man sich einen Kaffee holen will, weil es wieder länger dauert. Dann bleibt die eine Pflanze natürlich länger in der Tauchlösung. Und das Problem bei der ganzen Sache ist dann, hier konzentriert sich alles auf. Ja, das ist nicht zu unterschätzen. Deswegen, ich bin kein Fan und Freund von Düngestäbchen. Und deshalb habe ich auch keine Düngestäbchen im Einsatz und habe auch nur deshalb einen Tonkinstab zerschnitten, dass es ungefähr ausschaut wie Düngestäbchen. Meine Meinung, Düngestäbchen sind was für den, ist, denke ich, eine sehr treffende Aussage. Außerdem, es gibt ja einige, die von euch, ihr seht, die Frauenschuh-Orchidee, die ich euch vorgestellt habe, die jetzt das zweite Mal blüht, ist immer noch am Blühen. Echt irre, wie lange die blüht. Gibt es ja einige von euch, die ihre Orchideen in Kolomi kultivieren. Und da sind ja schon alle Nährstoffe drin. Wenn ihr jetzt da noch ein Düngestäbchen reinmacht, das würde nicht gut funktionieren. Meine Empfehlung definitiv zum Orchideendüngen ist das Verwenden von einem Flüssigdünger. Dann könnt ihr das in das Tauchwasser reinmachen und jede Pflanze bekommt genauso viel Dünger ab wie die andere. Oder wie die letzte. Die erste wie die letzte kriegt genauso viel ab. Und das ist für eure Orchideen deutlich besser, als wenn ihr sowas Unkontrollierbares, und das ist auch nochmal ein wichtiger Punkt, so ein Düngestäbchen ist nicht kontrollierbar. Ja? Je älter das Substrat ist, umso länger hält es die Feuchtigkeit, umso mehr Dünger kann dieses Stäbchen abgeben, umso schlechter geht es eurer Pflanze, umso schneller verbrennen die Wurzeln, umso schneller sind die Wurzeln kaputt, umso schneller geht die Pflanze dann unter Umständen auch kaputt. So viel zum Thema Düngestäbchen. Und wenn ihr weitere Fragen habt, schreibt es gerne in die Kommentare. Eure Erfahrungswerte natürlich auch gerne in die Kommentare. Und wenn ihr das Projekt unterstützen wollt, hier unten ist ein Herzchen, da könnt ihr draufklicken. Danke sagen, ihr könnt auf der Webseite Danke sagen, ihr könnt die Kanalmitgliedschaft nutzen und seid schneller informiert als alle anderen. Bis dahin, bis zum nächsten Video und tschüss. Düngestäbchen-Artikel ist in der Beschreibung verlinkt. Bis dahin und tschüss.